Hallo, mein Name ist Florian und ich werde heute die Funktionen und Vorteile von dem neuen VIA Condition vorstellen. VIA Condition wurde im Frühjahr 2022 entsprechend erweitert um zwei neue Tabs. Das ist einmal der Monitoring-Tab und der Trending-Tab. Im Monitoring kriegt man grob einen Überblick, was kann so die Maschine alles an Daten anbieten. Wir sehen hier schon, grafisch gibt es auch Neuerungen entsprechend. Klar ist einfach, wir haben unterschiedliche Maschinentypen, dadurch variieren die Maschinendaten auch entsprechend. Beispielsweise bei einer Hobelmaschine, wenn man mal den Output nehmen würde, der wird in Laufmetern angegeben. Bei einem anderen Maschinentyp, beispielsweise einem CNC Condurex Fenstermaschine, da würde es auch vielleicht produzierte Teile geben, produzierte Fläche oder produziertes Volumen. Bei einer Opticat-Säge auch vielleicht produzierte Teile und entsprechend auch Laufmeter. Wir haben hier jetzt drei verschiedene Kategorien von Daten. Einmal hätten wir sogenannte Markerwerte. Die sind einfach Werte, die einen zeitlichen Bezug zur Maschine haben, aber im Endeffekt keinen Messwert dahinter. Beispielsweise Profildaten. Also so wie hier sieht man das recht schön. Ich kann nun entsprechend des Diagramms entlang gehen und die einzelnen Profile betrachten. Also hier sieht man, jede Farbe ist ein entsprechendes Profil, also einfach eine Ausfertigung von meinem Typ, den ich hergestellt habe sozusagen. Die zweite Kategorie, das wären dann zum Beispiel Sensordaten, da können wir mal hier ein bisschen runterfahren. Da hätten wir zum Beispiel die Vorschubgeschwindigkeit. Hier ist es auch durch eine elementare Erneuerung nun möglich, diesen schönen Vorteil durch dieses Verlaufsdiagramm zu nutzen. Ich habe nun die Möglichkeit, entsprechend hier jeden einzelnen Datenpunkt anzufahren und entsprechend auch so einen zeitlichen Verlauf, gerade für sowas wie die Geschwindigkeit, betrachten zu können. Und das ist der enorme Unterschied gegenüber der alten Version. Hier haben wir immer nur den letzten Wert gesehen, der bei 19 Meter in der Minute beispielsweise lag. Aber hier, dass wir auch mal bei 14 Meter waren, das hätte ich quasi nicht gesehen. Und die dritte Kategorie an Daten, die sehen wir dann auch schon hier gleich links daneben. Das sind die sogenannten Zählerwerte, also gerade so wie der Output beispielsweise, in dem Fall hier produzierte Meter. Auch hier sehe ich entsprechend direkt wieder am Verlauf, wie war denn so der Output. Ich sehe direkt den Trend, wie stark die Linie gestiegen ist und kann auch hier jeden einzelnen Datenpunkt natürlich wieder anfahren. Das Schöne dabei auch, wenn man sich jetzt nun so mit Fragestellungen beschäftigt, wie beispielsweise hier haben wir etwas über 12 Kilometer produziert. Wie viele Meter von diesen 12 Kilometern waren jetzt denn eigentlich von meinem Profil A oder Profil B oder einfach meinem Typen, den ich da hergestellt habe? Diese Fragestellungen kann ich nun im Trending beantworten. Dazu nehme ich Sie mit und wir wechseln in den Trending-Tab hier oben. Sie sehen auch entsprechend, der Zeitraum wird hier automatisch übernommen. Wir wählen nun in der Metrik die Daten aus, die wir miteinander zusammen in Relation setzen wollen. Also hier in dem Fall produzierte Teile mit entsprechend dem Profil. Das wäre einmal hier der Zähler Länge und der Marker Profil. Und nun zeichnet mir die App Suite schon entsprechend einen Chart, wo ich direkt sehe, okay, die Farben hier würden das Profil bedeuten. In dem Mouse-Over sieht man auch entsprechend den Namen des Profils, also NJ001 in dem Fall hier. Oder das rote wäre NJ002. Und ich sehe auch schon direkt den Trend, wie hier entsprechend produziert wurde. Um nun herauszufinden, wie viele Teile waren es denn jetzt, oder in dem Fall Meter pro Tag und Profil, könnte ich hier oben in der Gruppierung einfach auf Tage wechseln in der Ansicht. Und dann könnten wir zum Beispiel für NJ002 einfach mal schauen. Da waren es hier am 29. knapp 1160 Meter. Und hier am zweiten Tag wurde da nochmal produziert 1133 Meter. Ich kann nun auch hergehen und die anderen Profile soweit ausblenden, wenn ich das möchte. Das geht dann hier über die Statuslegende. Und dann würde das Diagramm entsprechend so aussehen. Und ich hätte nur noch hier das Profil mit den entsprechenden Werten der Laufmeter. Das gleiche ist natürlich auch denkbar für andere Markerwerte, also zum Beispiel, wenn ich herausfinden möchte, wie viele Laufmeterteile habe ich denn mit meinem Werkzeug hergestellt, seit ich es das letzte Mal gewechselt habe, seit ich es das letzte Mal geschliffen habe beispielsweise, oder wenn ich mit Aufträgen arbeite, kann ich so natürlich auch operieren und finde entsprechende Daten heraus.
Mal noch ein anderes Beispiel, wenn wir Sensorwerte betrachten wollen, zum Beispiel die Vorschubgeschwindigkeit. Das könnte auch eine typische Frage sein. Naja, wie viel haben wir denn jetzt im Durchschnitt oder wie schnell haben wir produziert letzte Woche? Dann könnte ich hier zum Beispiel die Vorschubgeschwindigkeit auswählen und schalte dann hier mal auf Zeit zurück und kann nämlich hier im unteren Bereich Indikation entsprechende Tools einschalten, beispielsweise hier den gleitenden Durchschnitt, den wir basierend auf 30 Minuten berechnen, sowie das Maximum und Minimum. Den ausgewählten Wert brauchen wir nicht mehr. Und dann würde das Diagramm so aussehen. Also hier habe ich jetzt den durchschnittlichen Verlauf. Also wir sehen, im Durchschnitt waren wir am schnellsten knapp 22 Meter in der Minute. Und so könnte ich jetzt hier über den zeitlichen Verlauf auch wieder natürlich die Datenpunkte anfahren. Wir sehen, die Linie hat sich auch verändert. Sie ist nun gestrichelt. Wir haben auch hier oben das Maximum entsprechend. Das war hier bei 22 Meter knapp. Und das Minimum logischerweise, als die Maschine ausgeschaltet war, bei 0 Metern in der Minute. Das Ganze kann ich natürlich auch mit anderen Sensoren tun, beispielsweise wenn die Maschine über Temperatursensoren verfügt. Die Vorgehensweise wäre hier die identische. Zu guter Letzt würde ich noch zeigen, wir können das natürlich auch maschinenübergreifend, also wenn ich beispielsweise mehrere Maschinen miteinander vergleichen möchte. Dazu kann ich dann Maschinen gleicher Bauart nehmen oder wenn ich mehrere Typen habe, diese natürlich auswählen und über mehrere Maschinen auch vergleichen. Also beispielsweise möchten wir einfach mal jetzt den Output von zwei Maschinen, die in etwa ähnlich sind, vergleichen über unseren ausgewählten Zeitraum. Dazu wechsle ich auch natürlich wieder im Trending auf die Werte Länge in dem Fall und dann sehe ich hier entsprechend beide Linien. Also wir sehen, die Maschine 1 hat in unserem Zeitraum knapp 238 oder ein bisschen mehr sogar Kilometer produziert, während die andere Maschine hier nur knapp 100 Kilometer produziert hat. Und so kann ich auch ganz leicht hier in diesem Trending schnell die Performance checken und tracken meiner Maschinen, um dahingehend auch hier entsprechend mehr Transparenz zu schaffen. Einmal zu sehen, wie gut ich in der Produktivität bin, aber natürlich auch Auslastung und wie gut man mit der Maschine umgeht sozusagen. Damit wäre ich auch am Ende und falls auch Sie Feedback hätten und weitere Vorschläge, wie wir das Tool noch besser machen könnten oder auch andere, kommen Sie gerne mit uns in Kontakt. Vielen Dank.